So, mal ein kleiner Teugel zwischendurch. Ich bin ja aktuell gerade in der Farmgruppe bei der Obsidian-Zitadelle. Also der Spot wird wahrscheinlich für viele Leute auch hier attraktiv sein in der nächsten Zeit. Gerade ist hier beim Farm dieser Mobs hier. Also hier könnt ihr das Toy, welches ich euch gleich zeige, herbekommen. Ich mache jetzt hier noch die Gruppe. Es handelt sich um den Sargast-Talisman. So, ich habe mir den selbst jetzt noch nicht angeschaut. Ich war selbst gerade überrascht, dass ich den gelootet habe. Und auch happy. Ich freue mich immer über Toys. Beziehungsweise es nimmt das Aussehen eines zufälligen Jaradin an. Schauen wir uns das doch mal an. Talisman. Neu und... Zack. Hält 10 Minuten. Zeig dir nochmal kurz. So, ich habe jetzt nochmal einen kleinen Zwischenschnitt gemacht. Ich lasse das allerdings vom Video her laufen. Dann könnt ihr das noch ein bisschen in Aktion sehen. Ich habe jetzt nochmal nachgeschaut, wo das Toy tatsächlich droppt. Also von welchen Mobs es sind vorwiegend. Die Kalashi, also dann gibt es den Schädelsammler der Kalashi, Plünderer der Kalashi, Genickbrecher der Kalashi. Da hat es eine unterschiedliche Dropchance von 0,2 bis 0,6 und ansonsten nochmal eine 5%ige Chance bei Molka, die Schleiferin. Ich schätze mal, das müsste eine von den Ra-Mobs sein, dort in dem Gebiet. Bin ich mir jetzt nicht ganz hundertprozentig sicher. Ja, wenn ihr da aber auf jeden Fall farmt und die Weekly macht für Furorion oder Sibillion und das häufiger, dann werdet ihr wahrscheinlich früher oder später das Item auf jeden Fall, beziehungsweise das Toy erhalten. Ansonsten, falls ihr regelmäßig so oder so die Keys dort farmt oder häufiger, dann habt ihr auch noch mal eine gute Chance, das irgendwann zu looten. Das war's zu dem Toy Guide. Wenn es dir nützlich war, dann freue ich mich auf jeden Fall über ein Like. Wenn du Lust hast, in Zukunft noch weitere Videos von mir zu erhalten, dann abonniere einfach den Kanal. Würde mich auf jeden Fall freuen, dich in einem anderen Video wieder begrüßen zu dürfen.